Spearhead Games, powered by Unreal Engine, powered by Wise, Hit Detection und ein Ladebildschirm. Und ich begrüße euch schon mal herzlich zu einem Blackscreen und da sind wir wieder. Ich begrüße euch herzlich zu Stories, einem, schwierig zu betitelnden Spiel, beziehungsweise zu beschreibenden Spiel. The Path of Destinies heißt es. Und wir drücken A zum Spielen. Und es ist ein Entscheidungsadventure. Wir machen nicht Fortsetzung, sondern ein neues Spiel. Ein Entscheidungsadventure, was auch immer mal wieder gerne den Tod mit einbezieht. Das heißt, man entscheidet sich für einen Weg, stirbt und trifft dann andere Entscheidungen. Es gibt ganz viele Entscheidungen, die man trifft, die dann immer einen anderen Weg dann natürlich aufzeigen und weiterführen. Und das Ganze ist so ein bisschen Hack and Slay, Combo, Kriegs, Rollenspiel, Crafting-Gedöns. Ich fand's ganz interessant und wir starten einfach mal ein neues Spiel. Ja, ich bin mir da ganz sicher. Once upon a time, the infamous rover Reynardo plundered the floating isles. Then his mother called him to her deathbed. "Swear to me that you won't die on the gallows," she rasped. Reluctantly, he swore. And he whiled away his days at home with music, cards, and wine. But the Emperor had changed. He'd been good once, a shy, almost humble toad. He'd built universities. Then people started whispering about mass graves in the woods, midnight rituals, victims screaming. The Imperial Ravens would round up entire villages, and no one ever returned. The Ravens had come to Ubar scouting for ancient books said to be of great power. But the librarians had hidden the books, so they'd burnt the librarians. The citizens, outraged, had driven them off. The Ravens had come back with dropships. The kid had fled with one of those books. He was brave and dumb and wanted to join the rebellion. And Reynardo had promised his mother he'd protect him. Und damit haben wir die kleine Vorgeschichte erfahren. Es wird alles so von einem Erzähler erzählt die ganze Zeit. Und wir sind, glaube ich, Reynardo. Und wir haben also der Mutter versprochen, uns um dieses Kind zu kümmern und auf dieses Kind aufzupassen. Jetzt hat dieses Kind ein Buch geklaut, was die Raben des Imperators irgendwie suchen und haben wollen und so. Und da müssen wir uns natürlich drum kümmern. Nach einem doch etwas ausgiebigeren Ladebildschirm geht es auch gleich los. Ich kann euch das versprechen. Es sind nicht nur Gerüchte, ich glaube, es geht wirklich gleich los. Hab da sowas gelesen auf bild.de. Ja. Ist halt auch ein kleines Geduldsspiel. Man kann sich jetzt auch, die erste Entscheidung ist jetzt, man kann das Spiel jetzt hier wieder beenden, da wurde es gerade gespeichert. Aber die erste Entscheidung, die man trifft, hier zu warten. Looking down, watching his city burn. Sorry, kid. Reynardo told the kid. Look, if we give them the book, they'll leave you alone. My mother died for this book! I promised her I'd protect you. Oh, damn it. The kid had run off. With the book, of course. So Reynardo had to run after him. So, und jetzt können wir uns bewegen. Wir sind Reynardo. Wir können schlagen. Sonst noch nicht viel mehr. Da oben ist unsere Lebensanzeige. Und wir müssen Peter beschützen. Das heißt erstmal hinterher. The two ravens were staring at the kid like he was their dinner. Which probably was what was in their tiny brains. Hey, Reynardo said. They cocked their heads at him. Pick on someone as ugly as you. Wait, that didn't come out right. For the Emperor! The ravens cawed and rushed at him. Okay, so, zack. Dann greifen wir an und machen sie kaputt. Oh nein, noch mehr. Wenn der Gegner angreifen will, L und X zum Kontern. Alles klar. L und X zum Kontern. Gerade will noch da, jetzt will er angreifen. Da haben wir ihn gekontert. Sehr schön. Und jetzt noch so ein bisschen Combo-Maker hier.
Wo ist Peter? Wir müssen Peter A finden. dropship flew overhead. He hoped they hadn't noticed him. The kid. Halte X zum Greifen, L zielen, loslassen, X zum Werfen. Alles klar. So, dann zack. Haben wir ihn mal darunter geworfen. Hier ist natürlich ein kleines Tutorial gerade. Oh, right. The Gate of Heroes. Someone's idea of a joke, making the Skyship Docks a gated community. You needed a hero's sword to open it. And the kid was on the other side of the gate. Who let you through? Promise me you'll take the book to the rebels. Or I'm gonna steal your ship. I'm not taking that damn book anywhere. And neither are you. Try and stop me, laughed the kid. I bet you don't even have a hero's sword. And with that, the kid hopped away. Had to hand it to the kid. He was an idiot, but he had guts. Okay. Where was Reynardo going to get a hero sword? Da sehen wir schon falsches Schwert. Da kommen wir also nicht durch. Dann bleibt der einzige Weg dieser hier. Und hier haben wir eine Kiste. Ore and wind essence? That sounds about right. I'll need a workshop, though. Genau, und die haben wir hier. Perfect. Wir wollen uns ein Schwert craften. Schwerter schmieden. Dies ist das Schwertschmiede-Menü. Hier kannst du mächtige Zauberschwerter schmieden und aufrüsten. Sammle aus den Kisten, die du in ganz Boreas findest, die nötigen Materialien. Aktuelles Level und Spezialkraft. Spezialkraft des gewählten Schwerts für das nächste Level. Die Materialien, die du brauchst. Okay. Du hast genügend Materialien. Du schmiede jetzt dein erstes Schwert. A Zack. hero sword. QED. Yeah. So. Damit haben wir unser Hero Sword und können damit durch die Tür. This is what he got for settling down and finding people to care about. The kid's mum had been a swell cook and she'd laughed at Reynardo's jokes, even when he didn't know he'd made one. And then the ravens had come to burn her. And she'd made him promise to protect the kid. But she never told him where the book was. Just the kid. Okay, dann öffnen wir die Tür. Zack. So, ist hier irgendwas Interessantes? Nein, dann geht's wohl hier weiter. He came up to a ledge. It was too far to jump. There'd been a bridge here before, hadn't there? And there was Peter, giggling at him. How'd you get across? He asked the kid. Where'd you find a hook? I hopped, said the kid. Wise-ass kid. Hey, look out behind you. Cute, said Reynardo. Oh oh. Ravens. Ravens. Na, gegen die müssen wir erstmal loswerden hier. Erstmal gekontert. So. It was time to talk some sense into the kid. Just hook his way across the ledge and chase the kid down. Thing was, he hadn't used his hook since he'd retired. How had he done it? Maybe if he meditated at that altar there, he'd remember his old skills. Okay. Dann benutzen wir mal den Altar. Fähigkeiten. Wenn du ein Level weiterkommst, dann erhältst du auch einen Fertigkeitspunkt. Du kannst sie an den Altären von Boreas ausgeben, um neue Fähigkeiten freizuschalten oder die vorhandenen zu verbessern. Fähigkeitsstufen. Es gibt 4 Fähigkeitsstufen. Je mehr Wahrheiten du aufdeckst, desto mehr Stufen schaltest du frei. Fähigkeiten-Info. Hier findest du die Beschreibung für jede Fähigkeit und die Erfordernis für ihre Freischaltung. Du kannst Fertigkeitenpunkte ausgeben. Kauf dir die Hakenschussfähigkeit. Okay. Wenn du einen Feind mit Schild anhakst, verliert er den Schild und wird angreifbar. Ah, okay. Aber wir haben ja erstmal nur das erste da. Benutze den Hakenschuss, um dich über Abgründe zu schwingen und Feinde heranzuziehen. Was haben wir noch? Perfekter Schlag. Greife sofort nach der vorigen Attacke an, um den perfekten Schlag auszuführen. Bonusschaden und doppelter Kombo-Bonus. Verlangsame nach einem erfolgreichen Angriff bis zu deiner nächsten Aktion die Zeit. Ruhe dich aus und plane die nächste Aktion. Die Abwehr eines Angriffs übt nun Schaden aus, steigt die maximale Gesundheit und laufe schneller. Aber wir brauchen ja erstmal den Haken. It was starting to come back to him. Something you never completely forgot. Like how to freeze time when attacking. The more he fought, the more he'd probably remember. Okay, es verbraucht also Ausdauer. Hui, aber so können wir uns da rüberhaken. Und ich glaube zumindest noch
Noch haben wir keine Ausdauer, weil es wird noch nichts angezeigt. And there was the Farfarer. She was the fastest ship he'd ever known. She could do the Kessel Run in 12 furlongs. Oh, so the salesman had told him. Ja, klar. And something told him the kid was about to walk into an ambush. Stop! He shouted. I'm not giving you the book! Shouted the kid, and took off. No! Peter! But the kid ran for it. And a goggler nailed him with its eye beam. Nein! Oh nein, ein Glubscher. Da kann ich ihn nicht ranziehen? Okay. Ja, ich das so in 2 Teile. Wir haben jetzt ein bisschen Lebensenergie verloren. Lädt es sich automatisch wieder auf? Oder eher nicht so? Scheinbar nicht. Okay, ich habe... The book was unburned. Next to it were the buckles from the kid's shoes. In a kid-sized pile of ashes. Damn it. Why hadn't he lied and told the kid he'd take the book to the rebels? The kid would be alive now. Really pissed off and betrayed, but alive. Oh, damn it. Reynardo picked up the book. He couldn't let the Empire have it now. He was going to have to get it out of there. He'd be a wanted man. Probably have to join the rebellion just to have a place to dock. Well, he'd hated home life anyway. Okay. Das ist, glaube ich, noch nicht die erste Entscheidung, die wir treffen können. Wir hüpfen jetzt hier an Bord. What was the big deal about this book anyway? Maybe he should open it and find out. Ja, wäre doch mal eine Idee. All that had been years ago. How many? The war was a blur. And now 3 Raven scout ships were chasing him. Where are you running, rebel? Cawed the Raven captain over the loud hailer. Reynardo could see them cranking up their catapults. Just going out for milk? Reynardo yelled back. Where can you run? Laughed the Raven horribly. Far behind him, another city was burning. The dark cloud above its island was thousands of Imperial ships. The fleet was doing a thorough job. Take us to the rebel base! I will spare your life! It cawed. The entire jury-rigged rebel fleet was only a few islands to the east. Beyond that were only the pillars of heaven. A sea of endless blood-colored tornadoes. The rebellion was out of time. Unless Reynardo could bring a game-changer. Maybe he could. Reynardo had found out where he could find the pieces of the Sky Ripper, the legendary weapon that had exiled the lost gods. Surely a legendary weapon could win the final battle. On the other hand, his old friend Lapino had sent Reynardo a desperate message saying he had a brilliant scheme to save the rebellion. If Reynardo could only rescue him. Reynardo dived the Farfarer towards the abyss. As he felt the heat of the jet stream, the Raven ships peeled off. Not stable enough to follow him down there. Now it was time to choose. Lapino or the Sky Ripper. Und damit haben wir unsere erste Entscheidung. Man kann keine neuen alten Freunde gewinnen. Die Rebellion war in Gefahr und Reynardo musste eine Lösung finden. Auch wenn Lapino nun wirklich nicht als Lösung betrachtet werden konnte, manchmal hatte er doch ein paar verrückte Ideen. Vielleicht sollte er ihn retten. Oder baue den Sky Ripper. Die Rebellion war in Gefahr und Reynardo musste eine Lösung finden. Ein uraltes Artefakt, das die verlorenen Götter besiegt hatte, könnte das Spiel für ihn entscheiden. Doch es war vor vielen Jahren in 2 Teile zerbrochen. Reynardo konnte es wieder zusammensetzen, wenn er nur zunächst das Gehäuse an sich bringen konnte. Ich glaube, wir retten Lapino. Ah, Lapino. Apparently the Mad Rabbit had sold a Pegasus that he did not exactly own. Lapino always wiggled out of trouble given time. But he was out of time. The Ravens had figured out that Lapino was a rebel spy. If the fleet reached him first, they'd string him up for that. Never mind the winged horse. Und damit haben wir unsere erste Entscheidung getroffen. Und ich bin gespannt, was wir jetzt tun müssen. Wir müssen wahrscheinlich ihn befreien in so 1, 2, 3 Leveln. Und hoffentlich kann er uns wirklich irgendwie hilfreich sein. Das wäre sehr schön. Puh. Lapino had apparently managed to confuse the judge by arguing that he hadn't actually stolen a winged horse. He'd
only sold it. But wait. Where was the prison? The village was empty. Had everybody fled the ravens? Reynardo's blood was up. He just needed to smash something. Das finde ich noch die coolste Sache, dass er sowas kommentiert dann. Oh, was ist das denn? Ah, Gesundheit. Ah, okay. Weiß ich auch mal Bescheid. Werkbank benutzen. Was ist denn Juwelen? Juwelenfassung. Dies ist das Juwelenfassungsmenü. Hier kannst du mächtige Juwelen ausrüsten, die sowohl deine Angriffs- als auch deine Verteidigungsfähigkeiten verbessern. Dein Handschuh hat 3 Taschen, in die du deine Juwelen stecken kannst. Wähle eine davon aus, um die Juwelen zu sehen. Okay, jedes Juwel hat 3 Level und seine Wirksamkeit wächst mit jedem Level. Findest du ein Juwel, das du bereits hast, wird das Level des Juwels erhöht. Du findest die Juwelen in den Kisten, die in ganz Boreas verteilt sind, wenn du Glück hast. Also, ja, wir haben eh kein Juwel. Schade. Und craften können wir wahrscheinlich auch keine Schwerter. Da brauchen wir nämlich noch 30 Erz für. Okay. Dann macht es aber vielleicht Sinn hier. Ich weiß nicht, ob auch solche Kisten gemeint sind. Aber ich glaube, hier ist zumindest nur Essen drin. Vorerst. Da haben wir zum Beispiel eine Kiste. Mit ein bisschen Erz. 6 Stück immerhin. Wir brauchen 30, ne? Mal kurz gucken. Ja, wir brauchen 30. Einen Windextrakt haben wir noch. Aber wir brauchen 30 Erze. Was ist das? Ah, das Pferd, okay. It was a bit windy up here. Okay. Ich habe ein bisschen Erinnerung an, wie hieß es denn noch? Muss ich irgendwie wieder absteigen oder fährt das jetzt einfach? Ich fahre einfach mal mit. Wie hieß denn dieses eine Spiel da, dieses 2D? People were Beat 'em up. frightened these days. Just 2 weeks past, Reynardo had sneaked through an empty town and listened to the ravens caw about the Emperor's new taste in ritual sacrifice. Okay. Ganz viel Essen. Was ist das? Was müssen wir hier? Firewalls only let you through if they think you're hot enough. Okay, ich bin also nicht heiß genug, ja? Das ist halt schon für ein Gerücht. Da kommen wir auch nicht durch. Altar benutzen. Aber wir können eh nicht aufsteigen. Nee. Aber da könnten wir aufsteigen. Können wir denn hier durch? Ah, hier kommen wir durch. Sehr schön. Ich habe vergessen, wie dieses eine Spiel heißt. Da mit diesem komischen Fuchselfen... Oh! Fuchselfen-Ding da. Ah, da hat mich einer getroffen. Verdammt. So viele Raben. Kampfbericht, Ravens were Siegerexperiment. landing everywhere. The advance guard. He'd better get moving. If they got to Lupino first, they'd eat him for breakfast. Or a snack. Ravens weren't picky. If they got hungry, they sometimes forgot to interrogate their prisoners. Even top spies like Lupino. Where had the mad rabbit got to? Stand da gerade Stil mangelhaft? Das finde ich nicht schön, wenn das da steht. Was war denn in meinem Stil mangelhaft, bitte? Der war voll okay. War halt draufgemoscht, wie blöd. Das ist wieder so ein Altar. Reynardo felt like he was ready to learn new things. Thank goodness he didn't have to go to school for that. Habe ich echt einen... Ah, ich habe einen Fertigkeitenpunkt, okay. Ein übernatürliches Stürzen. Drücke L und A zum Benutzen. Okay, das kann ich alles nicht. Ich muss stürzen lernen. It Okay. was starting to come back to him. Something you never completely forgot. Like how to freeze time when attacking. The more he fought, the more he'd probably remember. Ah, okay. Und da unten sehen wir jetzt auch die Ausdauer. Can't we just agree to disagree? Said Reynardo. No? Wahrscheinlich werde ich für mein Button-Mashen bestraft hier. Aber viel mehr kann ich ja noch gar nicht machen.
einfach nur diesen einen Angriff hier. That is how we do it. Stil akzeptabel und perfekt. Okay. Stil akzeptabel. Pff. Ich finde meinen Stil voll gut. Ein Friedhof. Den wir öffnen können. Sehr gut. Bevor wir da reingehen, machen wir eine kleine Pause. Ich danke euch sehr fürs Zusehen. Ich hoffe, ihr hattet viel Freude, Freunde. Bis zum nächsten Mal bei Stories, Path of Destinies. Macht's gut. Tschüsschen.